Guten Morgen. Ich starte heute meine neue Andachtsreihe Dinge, die Gott hasst. Ich hasse es wie die Pest. Hast du das schon mal gehört oder auch selber gesagt? Dieser eine Satz verrät tatsächlich viel. Um jemand richtig zu kennen, muss man wissen, was derjenige liebt, aber auch das, was er gar nicht leiden kann. Um Gott richtig zu kennen, muss man eben wissen, was er liebt, aber auch hasst. Hassen ist schon ein sehr starkes Wort. Es hilft uns zu erkennen, was in dem Fall vor Gott ein Groll ist, was ihm allzu wider ist. Es gibt einige Bibelstellen, die uns genau darauf aufmerksam machen. Zum Beispiel in Sprüche Kapitel 6 ab Vers 16 werden uns 7 Dinge vorgestellt, die Gott hasst. Ich lese Verse 16 und zum Teil Vers 17. Diese 6 hasst der Herr, und 7 sind seiner Seele ein Groll. Stolze Augen. Meine heutige Andacht heißt Dinge, die Gott hasst. Stolzer Blick. Allererste Eigenschaft, was Gott anwidert, sind stolze Augen. Heute würde man vielleicht eher sagen stolzer Blick. Jede Sünde hat im Grunde mit Stolz zu tun. Doch hier ist es grundsätzliche Herzenshaltung anderen und vor allem Gott gegenüber. Es ist ein herablassender Blick, ein Blick von oben, der andere verachtet, verspottet und sich selbst erhöht, sich für so viel besser hält. Solch ein Blick zeigt sich auf vielerlei Weise. Stolz führt zu gewöhnlicher Verletzung anderer. Das sind zum Beispiel scharfe Worte, die einem diskreditieren, die einem unfähig, unkompetent und dumm stehen lassen. Das sind beleidigende Worte. Stolz weiß alles besser und wirft seinem Gegenüber eine Reihe unlauterer Motive vor. Es ist immer bitterer Beigeschmack der Verurteilung dabei. Stolzer Blick ist ein echtes Hindernis, sich selbst richtig zu sehen. Man sieht nur seine Stärken und betont diese auch bei jeder Gelegenheit und überall lautstark. Ein Blick von oben herab verträgt keinerlei Kritik und schießt sofort zurück oder aber auch sucht nach einem Kompromat, was schon bei nächster Gelegenheit gegen diese Person verwendet werden kann. Solch ein Blick vergiftet buchstäblich Beziehungsklima, spaltet und richtet Schaden an, verletzt und macht andere mundtot, scheu und misstrauisch. Stolz kann gut reden und sehr schlecht zuhören. Stolz hat echte Schwierigkeiten, sich zu entschuldigen, geschweige denn Buße zu tun. Stolz ist eine Art, ich male mal die Welt, wie mir das gerade passt und gefällt. Stolz manipuliert, droht, sanktioniert und nutzt andere schamlos aus. Stolz kennt keine Gnade, nur Gericht. Stolz duldet keine Opposition, keine Widerrede. Alles, was sich ihr in den Weg stellt, wird brutal niedergemetzelt. Stolz schreibt sich selbst jeden Erfolg zu und schaut auf andere von oben herab. Stolz wird sich mit Niedrigen, Schwachen und Erfolglosen niemals abgeben. Stolz hat so viele unterschiedliche Facetten und Masken der Frömmigkeit, bloß dahinter verbirgt sich lieblose Herzenshaltung. Es geht um eigenes Profil, es geht um eigener Profit. Stolz ist zwar gut bei anderen zu erkennen, aber sehr schlecht bei sich selbst. Er ist trügerisch und tückisch. Stolz stinkt, und zwar regelrecht zum Himmel. Stolz ist nicht nur uns Menschen unangenehm und wider, sondern vor allem Gott. Gott hasst einen stolzen Blick. Wenn nicht einmal der Herr Jesus, der vollkommene Mensch, stolz war, wie könnten wir auch auf etwas stolz sein? Schottischer Theologe Henry Francis Lade hat dazu in seinem Gebet passende rhetorische Frage formuliert. Herr, du machtest dich ganz niedrig, dann darf wohl ein Wurm wie ich, schwach und elend und ganz sündig, herrschen wollen, stolz auf sich? Tatsächlich, wir haben alle genau damit zu kämpfen. Stolz ist das, was von alleine kommt. Es ist wie Unkraut, was regelmäßig beseitigt werden muss. Deshalb sollte es uns gar nicht wundern, wenn wir uns hier ertappt fühlen.
Die Frage ist nicht, ob ich stolz bin, sondern wie zeigt sich das bei mir? Wir dürfen bedürftig immer wieder vor Thron seiner Gnade kommen und uns von ihm erneuern lassen. Im Grunde genommen ist Stolz eine unruhige Seele, die verkrampft nach Bestätigung sucht. Jesus Christus ladet uns ein, dem ein Ende zu setzen. In Matthäus 11, Vers 29 heißt es: Nehmt auf euch mein Joch und lernt von mir, denn ich bin sanftmütig und von Herzen demütig. So werdet ihr Ruhe finden für eure Seelen. Je mehr wir das verinnerlicht haben, desto mehr verstehen wir. Gott ist gut, also muss ich nicht woanders nach Erfüllung suchen. Gott ist groß, also muss ich nicht die Kontrolle haben. Gott ist gnädig, also muss ich mich nicht beweisen. Gott ist herrlich, also muss ich mich nicht vor anderen fürchten. Insofern wünsche ich uns allen stolzfreies Leben. Möge Gott uns dabei segnen, ihm ähnlicher und wirklich freier zu werden. Amen.